Holla die Waldfee! Wenigstens ist der ganze Schlitten voller Blut. Habe die Ehre, Hansel, alter Zipfelätschen. Oh, servus, habe die Ehre. Ja, hast du aa wenig Bock, dass mer draußen e bissel Schlittel fahren gehn? Ist alles klar bei dir? Die Ehre mitenand. Was kann ich denn für eich zwo Gestalten tun? Was krabbelst denn du da so am Boden rum wie so ein frischer Scheißhaufen? Na ja, seitdem der Lockdown da ist und der Söder gesagt hat, man darf nach 9 nimmer raus, hab ich mir überlegt, jetzt bleib ich halt den ganzen Tag da. Und wenn's ihr zwo gesichtshässliche Schlauwatz, dann daat's es genauso machen. Wenn se dich dann draußen einmal erwischen, dann zahlst schnell mal ein paar hundert Euro. Ich weiß ja auch nicht, ob eich e Schachtel Zigaretten oder e halbe Bier so viel wert ist. Ja, bist du besoffen, oder was? Na, der ist doch nicht besoffen. Aber ich bin besoffen wie die Sau. Tut mir sorry. Na, na, der Peter, der hat vielleicht schon recht. Hey, am liebsten wär ich jetzt auch besoffen. Und du darfst ja nicht einmal in e Wirtschaft rein. Das heißt, unseren Stammtisch, den kannst du mal in der Pfeife rauchen. Scheiße, und unser Gasmachs-Mittwoch? Du Depp, den kannst du logischerweise auch in die Haar schmieren. Aber hey, man darf ja immer noch einkaufen gehen. Also hol ich mir jetzt en Kasten Bier, hock mich daher und sauf ma alloa aus. Ja, aber ist es nicht ein bissel blöd, wenn man sich da alloa hinhockt und dann alles alloa sauft? Ah, du Schwungscheim, ich bin doch nicht alloa. Ich hab doch alle da. Das da ist der Pfennig. Da haben wir noch en Zwieback. Und das ist noch der brauchte Wichshodern. Ja, du Depp, und was machst du sonst? Wie sollst denn du in Arbeit gehen? Achtung, MacGyver. Du Depp. Zwieback, zeig ihnen mal, wo der Maurer das Loch lassen hat. Merci, Zwieback. Ja, so eine Hurenscheiße, jetzt brauch ich en neien Suffdeppen. Hey, Hermann! Na! Scheiße! Wir finden irgendwas, das was der alte Fettbeutel so geil findet, dass er keine andere Wahl hat, dass er einfach rauskommen muss. Und dann hau ich ihm ein paar in Fotzen rein, oder? Trampolinspringen! Gasmaß! Surfen, auch wenn's im Winter keinen Sinn macht! Zwei Gasmaßen! Volksfest! Zwei leere Gasmaßen! Na prima, jetzt ist er endgültig im Arsch. Das hab ich meiner Alten gestern auch gesagt.